Ist das der Wahnsinn? Also wir haben den Abend gestern mit einem Barbecue ausklingen lassen. Theo, der Besitzer dieses Gewässers, hat uns eingeladen und das war wirklich mal Luxusleben pur. Jeder hat Fische gefangen, es sind ein paar unfassbare gefangen worden. Andi hat auch sofort den Vogel abgeschossen. Sein erster Fisch an diesem Gewässer war ein Zeilenkarpfen mit 21,4 Kilo. Kann man mal machen. Geil, ey. Ich musste mir die Fische eher zusammensammeln, aber ein paar schöne konnte ich fangen und ich habe noch eine Nacht und den morgigen Tag. Bleibt also dran.